Hast du Probleme mit deinem Nacken? Fühlt es sich so an, als würde da ein Knack fehlen? Hast du wenig Platz bei dir? Dann habe ich die perfekte Übung für dich. Dafür brauchst du einfach nur etwas zum Festhalten. Am besten auf Schulterhöhe. Da hältst du dich mit deinem gestreckten Arm fest und lässt dich fallen. Das machst du, indem du ein paar Schritte dahin gehst, wo deine Hand ist und dich dann auf die andere Seite fallen lässt. Achte dabei, dass dein Rücken gerade bleibt. Dann streckst du deinen Kopf zur Seite, sodass dein Ohr zur Schulter zeigt. Dabei könnte es passieren, dass dein Hals knackt. Wenn du willst, kannst du mit der Hüfte etwas tiefer gehen, um dem Stretch mehr Würze zu verleihen. Das gleiche machst du dann auf der anderen Seite. Versuch die Stellung 9 Sekunden lang zu halten und das Ganze 5 Mal zu wiederholen. Je öfter du das machst, desto besser ist das für deinen Nacken. Probier es doch einfach aus und dein Nacken wird sich bedanken. Für Flexibilität ist es nie zu spät.